Miteinander, wir spielen heute eine Runde Rocket League. Es ist nach einem Tag, wo wir letzte Folge gespielt haben, nach dem Rage Mode und nach dem geilen Goal, spielen wir heute nochmal eine Runde. Jetzt schauen wir, was wir genau spielen. Wir spielen Körbe, das heißt, wieder Basketball. Mal schauen, was das jetzt wird heute. Es ist meine erste Runde. Hoffen wir, es wird gut und ich muss mich nicht noch extra einspielen. So, und wir kommen direkt in die Runde, aber der ist gerade angefangen. Vor 3 Sekunden. Und er ist uns gerade zuerst noch, oder? Nein. Das wäre jetzt zu geil gewesen. Ja. Schön, wir führen 1-0, was? Okay. Gut, habe ich halt das Goal geschossen. Macht nichts, macht nichts. Da tut die Luft. Ah, und ich treffe den Ball nicht, das kann nicht sein. Und okay. Nein, sehr gut. Oh, da geht es jetzt wieder. Schade, der wird noch geil gesetzt. Und komm jetzt. Yes, das 2:0. Geht doch. Geht doch. Oh, jetzt ist es schwierig, aber ich weiß nicht, ob der eine, der gerade geht. Jetzt ist es. Nein! Hau ab! Oh, das sieht gut aus. Nein, gegen den Pfosten! Das ist mir jetzt scheißegal, dass der andere mich gerade getroffen hat. Weil wir führen. Und der andere hat da. Was hat der macht? Der schlaft dort gerade. Ah, wieso? Und der andere schifft mich. Für eine Butscherbahn da. Hey. Oh shit! Okay, das ist jetzt ganz gut. Ja! Nein! Ich spiele im Moment, glaube, allein sogar. Der Criminal spielt auf CL mit, aber obwohl, er macht, glaube, gar nicht mehr. Ich sehe gar nicht mehr. Ah doch, spielt noch. Guten Morgen. Oh shit. Next Shaggy. Okay. Oh shit. Gute Antäuschung, sagen wir mal so. Stone. Schau steil. So. Oh shit! Ich kriege einen anderen Treffer. Und wieder ein bisschen vorne schiessen. Okay, mache ein Eigengoal. Schön. Yeah. 3:0, alle drei Goal von mir. Aber das sind sie selber schuld. Haben sie mir angeschossen dort. Ja. Ah, der Ball getroffen. Nein. Und das erste Gegengoal vom Stone. Naja, gehen wir weiter. So. Dann wollte ich den Ball haben. Okay. Was das ist, frage mich nicht. Oh shit. Über dir? Vom Criminal. Was ist passiert? Stone hat ja richtig gebackt, hat sicher schon 4-5 Eigengoal geschossen. So, jetzt aber, hey, jetzt will ich den Ball haben. Kann man was wollen. Okay, ich habe getroffen in meiner Fantasie. Okay, jetzt hat sich ein bisschen abgenommen, was meine Leistung angeht. Nein! Der Pfosten. Der Ring, besser gesagt jetzt da. So. Boah! Stone, was macht der? Oh shit. So nicht? Ah, dadurch, dass ich der ist schon richtig schön weit geflogen, aber ich habe ihn angeschossen eigentlich. Schade. So. Oh! 12 Sekunden. Das müsste man eigentlich locker können. Okay, jetzt habe ich den anderen weggeschmissen. Nein! Boah. Wenn ihr mal Lust habt, einen Rocket League mit mir zu spielen, schreibt einfach in die Kommentare euren PSN-Namen. Ich schreibe euch dann, wenn wir aufnehmen könnten. Aber ich bin selber auch noch in der Lehre. Das wird ein problemloser Sieg. Wahrscheinlich jetzt vielleicht noch aus der Kiste. Ja, komm, noch einer. Yeah, geht doch. Noch einen haben wir. Noch einen haben wir und wir gewinnen wahrscheinlich das Spiel mit 5:2. Ausser wir treffen den Ball jetzt noch, aber das denke ich jetzt weniger, dass wir den Ball noch erreichen. Obwohl, er ist noch in der Luft. Okay, nein. Ich fliege an dem vorbei und wir gewinnen mit 5:2. Aber wenn ihr mal gegen mich spielen wollt, mit mir spielen wollt, schreibt alles in die Kommentare. Wir können auch mal so ein Turnier machen mit Abonnenten, so wenn wir 10 Leute sind, eben easy guys, und dann schreiben wir es auf. Wäre sicher mal geil. Wir sehen uns also in der nächsten Runde und ciao!